Harry und Mehans Märchenhochzeit, diese Stars gratulieren Auch im Netz werden Harry und seine Mitglückwünschen überhäuft. Klar, dass sich bei dem Event des Jahres auch die Promis mit lieben Worten nicht zurückhalten. Victoria Beckham, 44, und ihr Gatte David, 43, standen auf der exklusiven Guestelliste und konnten die romantische Zeremonie vor Ort bewundern. Die Speise-Girls-Sängerin scheint von der Trauung hin und weg zu sein. Herzlichen Glückwunsch, was für ein unglaublicher Tag! Komma Danke, dass David und ich dabei sein durften. Wir sind so geehrt und so glücklich für euch beide, schrieb die D-Sinnerin zu vielen Schnappschüssen des Brautpaares, die sie auf Instagram teilte. Formel-1-Star Levis Hamilton, 33, verfolgte die Hochzeit offenbar live im TV. Er teilte Ausschnitte in seiner Instagram-Story und schrieb dazu, ich freue mich so für euch, Leute. Gott segne euch! Komma Ich wünsche euch das schönste Leben zusammen! Auch die Stars und Sternchen aus Amerika konnten sich bei all der Liebe in der Luft nicht mehr zurückhalten. Gihi Hadid, 23, postete ein Bild von und ihrer Mutter auf ihrem Kanal und kommentierte ihn schlicht mit, heute ist ein guter Tag! US-Supermodel Thürer Banks, 44, wünschte Harry und seiner Frau Viad Vita alles Gute, was für eine royale Märchen-Hochzeit! Musik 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 Musik